Ich habe wieder eine Geschichte mitgebracht. Erzählt von mir, der Marburger Märchenerzählerin. Und sie ist alt, sehr, sehr alt und muss sie wohl wahr sein. Das werdet mir ihr am Schluss bestimmt bestätigen. Aber hört erst einmal. Vor langer, langer, sehr langer Zeit. Da hatte alles gerade seine Farbe bekommen. Jedes Ding und jedes Tier war bunt. Nur der Schnee. Der Schnee, müsst ihr wissen, der war als letztes gekommen und da war wohl keine Farbe mehr übrig. Und da war er ganz traurig. So farblos. Was mache ich nur? Und so ging er in die Welt. Er kam an eine Wiese. Gras, Gras, du hast doch so viel, gib mir von deinem Grün. Aber das Gras schwieg. Und er schaute ein Stück weiter. Kuh, liebe Kuh, gib mir doch von deinem Braun. Aber die Kuh mampfte weiter und sagte nichts. Und so ging auch der Schnee weiter. Und er kam zu einem Garten. Rose, du schöne rote Rose, magst du mir nicht ein wenig von deiner Farbe geben? Aber die Rose schwieg. Und so ging er noch weiter und fragte noch andere Blumen und andere Tiere, aber niemand, niemand wollte ihm von seiner Farbe geben. Und so ging er weiter die lange, staubige Landstraße und schließlich setzte er sich auf einen Stein. Und dort saß er und wusste nicht mehr weiter. Was mache ich bloß? Ich habe keine Farbe. So geht das doch nicht. Was soll ich nur machen? Du kannst von meiner Farbe haben. Nanu? Wer ist da? Der Schnee schaute sich um. Da war niemand. Du kannst von meiner Farbe haben. Aber woher kam diese Stimme? Er sprang auf und schaute um sich. Ja, da. Hinter dem Stein, da stand ein kleines Blümchen mit einem zarten grünen Stängelchen und feinem grünen Blättchen und einem süßen weißen Köpfchen. Und das Blümchen sprach: Nimm doch von meiner Farbe, ich geb's dir gern. Ja, wirklich, das würdest du tun? Aber ja doch, warum denn nicht? Und so nahm der Schnee die Farbe von dem kleinen Blümchen. Und wie ihr alle wisst, der frisch gefallene Schnee ist strahlend weiß. Und im Winter, wenn es bitterkalt ist und alles schläft in der Natur, dann gibt es ein kleines Blümchen mit einem zarten grünen Stängel und grünen Blättchen und einem süßen kleinen weißen Köpfchen. Und das wächst dort, mitten im Schnee und friert nicht. Und der Schnee tut ihm nichts. Und jetzt wisst ihr auch, woher das Blümchen seinen Namen hat. Es heißt Schneeglöckchen. Seit diesem Tag. Muss doch wohl die Geschichte wahr sein, nicht wahr? Nun, wenn ihr so ein Blümchen seht, dann wisst ihr es jetzt. Das war eine Geschichte von mir. Von Karin, der Marburger Märchenerzählerin. Habt's fein, auf Wiederhören.